had some technical problems. Hit it! 31 seconds and we're going for auto sequence start. 5, 4, 3, 2, 1. Bei uns ist es immer so, dass wir vor dem Konzert immer uns entspannen müssen. Deswegen haben wir auch entspannende Musik. Ja, ich entspanne mich mal mit dem Andi zusammen. Ja, der Andi kann besser chillen als ich. Wir sind noch ein bisschen beeinflusst von der Musik. Das ist legendär. Irie ist am Start, seid ihr bereit für diese Reise? Der Zug ist losgefahren, er kann nicht mehr entgleisen. Jeder Teil steckt voller Energie, wir sind unerschöpflich, regenerativ. Also, Mighty Sound Festival, wir sind sehr froh, mal wieder hier zu sein. Heute ein neues Gelände auf einem Flugplatz, also Fusion Style. Und mal gespannt, leider sind wir ewig durch die Pampa gefahren und gerade erst vor einer halben Stunde angekommen. Deswegen konnten wir uns das Festivalgelände noch nicht anschauen, aber das machen wir dann nach dem Konzert. Jetzt wird erstmal gerockt, Mighty Sound, Antifascista siempre. Irie ist am Start, seid ihr bereit für diese Reise? Der Zug ist losgefahren, er kann nicht mehr entgleisen. Komm, spring auf den Wagen auf, du kannst es dir leisten. Bei uns kann jeder gratis fahren, nicht wie bei der Deutschen Bahn. Jedes Abteil steckt voller Energie, wir sind unerschöpflich, regenerativ. Jedes Abteil hat seinen eigenen Musikstil. Die Vielfalt ist der Antrieb und Zusammenhalt das Ziel. Die Reise geht weiter, wir bleiben in Bewegung. Denn es gibt noch viel zu tun und wir sind Teil einer Bewegung. Je n'aime ma voix. Ey, wir reißen unser Maul auf, denn Zeit ist mehr als Geld und die Qual der Wahl im Kaufhaus. Kein Mensch ist illegal. Vom Nordpol bis nach Togo, von schwarz bis weiß und von hetero bis homo. Deshalb kämpfen wir gemeinsam für eine andere Welt. Le mouvement mondial. Irie ist jetzt back again. Les révoltés sont back again. In der Widerstand muss weitergehen. Les révoltés sont back again. La musique et le mouvement.